Hallo zusammen. Lasst mich euch zuerst etwas fragen. Möchtet ihr Deutsch im echten Leben sprechen oder es nur im Kopf verstehen? Denn das sind zwei ganz verschiedene Dinge. Heute sprechen wir nicht über perfektes Deutsch, nicht über Prüfungen, nicht über lange Grammatikregeln. Wir sprechen über echtes Deutsch. Die Art von Deutsch, die Menschen jeden Tag benutzen. Einfach, natürlich, entspannt. Die Art, die euch selbstbewusst klingen lässt. Auch wenn ihr noch lernt. Also, hier ist die Frage: Warum fühlen sich so viele Menschen festgefahren? Viele Lernende lernen Deutsch sehr lange. Sie lernen immer wieder Grammatik. Sie merken sich Wörter, sie schauen Videos, sie lesen Bücher, sie machen alles richtig. Aber wenn es Zeit ist zu sprechen, bleiben sie stehen. Sie zögern. Sie werden nervös. Sie vergessen alles. Und dann denken sie: Warum kann ich nicht sprechen? Ich habe so viel gelernt. Ich kenne diese Wörter. Was stimmt nicht mit mir? Wenn du dich so fühlst, hör gut zu. Das Problem ist nicht, dass du schlecht in Deutsch bist. Das Problem ist nicht dein Gedächtnis. Es ist auch nicht deine Intelligenz. Das eigentliche Problem ist, du übst nicht so, wie Sprechen wirklich funktioniert. Sprechen ist schnell. Du hast keine Zeit, über Regeln nachzudenken. Du hast keine Zeit, perfekte Sätze zu bauen. Du musst sofort reagieren. Aber die meisten lernen das nicht. Sie lernen, aber sie benutzen es nicht. Sie verstehen, aber sie antworten nicht. Deshalb fühlen sie sich blockiert. Jetzt kommt die gute Nachricht. Du kannst das ändern. Wie ein Muttersprachler zu sprechen bedeutet nicht, perfekt zu sein. Es bedeutet nicht, schwierige Wörter zu benutzen. Es bedeutet nicht, einen perfekten Akzent zu haben. Es bedeutet etwas Einfaches. Leicht sprechen, schneller reagieren, häufige Ausdrücke benutzen, echte Gespräche verstehen. Und das bekommst du nicht nur durch Lernen. Lesen reicht nicht. Zuhören reicht nicht. Auf den richtigen Moment zu warten reicht nicht. Du musst jeden Tag sprechen üben. Benutze einfache Sätze. Sprich über dein Leben. Ich esse jetzt. Ich gehe zur Arbeit. Ich bin müde. Kleine Dinge. Aber echt. Wiederhole nützliche Sätze immer wieder. Trainiere deinen Mund. Trainiere deine Ohren. Trainiere deine Reaktionen. Schritt für Schritt. Tag für Tag. So sprechen Muttersprachler. Nicht durch Nachdenken, sondern durch Gewohnheit, durch Wiederholung, durch tägliche Nutzung. Das ist es, was du aufbauen musst. Nicht Perfektion, sondern Übung. Du brauchst einfache Methoden, echte Situationen, nützliche Ausdrücke. Und das Wichtigste, du musst aufhören, Angst zu haben. Du musst nicht bereit sein. Du musst nicht alles wissen. Du musst nicht in Deutschland leben. Du kannst jetzt anfangen mit deinem Leben
mit deiner Routine, mit deinen eigenen Wörtern. Am Anfang wird es sich langsam anfühlen, deine Stimme kann zittern, deine Sätze sind vielleicht kurz, du wirst Fehler machen, das ist normal, das ist kein Scheitern. So wächst du, so wirst du besser, so beginnt echtes Sprechen. Also, wenn du wirklich natürlicher Deutsch sprechen willst, wenn du nicht mehr langsam sein willst, wenn du aufhören willst, jedes Wort im Kopf zu übersetzen, und wenn du mehr Selbstvertrauen beim Sprechen haben willst, dann bleib dran. Denn das ist nicht nur Theorie, das kannst du in deinem echten Leben nutzen. Fangen wir mit etwas Wichtigem an. Nicht schwer, aber sehr kraftvoll. Denk in einfachem Deutsch, nicht in perfektem Deutsch. Einfaches Deutsch. Das klingt leicht, aber es verändert alles. Die meisten Lernenden machen denselben Fehler. Bevor sie sprechen, versuchen sie den perfekten Satz im Kopf zu bauen. Sie denken, ist das richtig? Welche Zeit soll ich benutzen? Ist das das richtige Wort? Was, wenn ich einen Fehler mache? Und während sie nachdenken, ist das Gespräch schon vorbei. Deshalb fühlt sich Sprechen langsam an. Deshalb fühlt es sich stressig an, weil dein Gehirn zu viel arbeitet. Stell dir etwas vor. Jemand fragt dich, was hast du heute gemacht? Ein Muttersprachler antwortet schnell, aber ein Lernender macht oft eine Pause. Warum? Weil im Kopf Chaos ist. Zu viele Gedanken, zu viele Regeln, zu viel Druck. Und plötzlich wird etwas Einfaches schwierig. Hier ist die Wahrheit. Wenn du versuchst, perfekt Deutsch zu sprechen, sprichst du langsam. Wenn du versuchst, einfach Deutsch zu sprechen, sprichst du schneller. Dein Ziel ist nicht, andere zu beeindrucken. Dein Ziel ist, zu kommunizieren. Und echte Gespräche sind einfach. Sehr einfach. Denk an den Alltag. Menschen benutzen nicht immer lange Sätze. Sie sagen Dinge wie: Ich bin müde, ich habe Hunger, warte kurz, ich weiß nicht, komm, wir gehen, ich rufe dich später an. Das sind keine komplizierten Sätze, aber sie sind echt. Und genau das brauchst du. Also, denk nicht zu groß, denk klein. Wenn du morgens aufwachst, denk nicht auf Englisch. Versuch ein paar einfache Gedanken auf Deutsch. Ich bin wach. Ich bin müde. Ich brauche Kaffee. Heute wird lang. Das reicht. Am Tag beschreibe, was du machst. Ich esse. Ich arbeite. Ich gehe raus. Ich schreibe eine Nachricht. Du übst keine Grammatik. Du verbindest Deutsch mit deinem Leben und sprich auch über deine Gefühle. Ich bin glücklich. Ich bin gestresst. Ich bin verwirrt. Mir geht es besser. So wird dein Deutsch lebendig. Langsam verändert sich dein Gehirn. Du hörst auf zu übersetzen
Du hörst auf, zu viel nachzudenken. Du fängst an, schnell zu reagieren. Und genau in diesem Moment wird Sprechen natürlich. Denk daran, du lernst nicht zuerst zu rennen. Du lernst zu gehen, Schritt für Schritt. Deutsch funktioniert genauso. Zuerst kleine Gedanken, dann später größere. Also, warte nicht, perfekt zu sein. Fang einfach an. Fang heute an. Fang mit deinem eigenen Leben an. Denn echter Fortschritt kommt nicht von perfekten Sätzen. Er kommt durch echte Anwendung. Jetzt gehen wir weiter. Du weißt schon etwas Wichtiges. Einfaches Denken hilft dir zu sprechen. Aber es gibt noch einen Fehler, den viele machen. Sie versuchen, in langen Sätzen zu sprechen. Sie wollen intelligent klingen. Sie wollen fortgeschritten klingen. Also versuchen sie, alles in einem Satz zu sagen. Und was passiert? Sie bleiben stecken. Ihr Kopf wird voll. Die Worte kommen nicht mehr. Das Selbstvertrauen sinkt. Und manchmal sagen sie gar nichts mehr. Hier ist das Problem. Lange Sätze sind schwer. Du brauchst mehr Grammatik, mehr Wörter, mehr Kontrolle. Und während du sprichst, versuchst du gleichzeitig alles zu behalten. Das ist zu viel. Also mach stattdessen das. Ein Gedanke, ein Satz, eine sehr einfache Regel, aber sehr stark. Zum Beispiel, sag nicht alles auf einmal. Teile es auf. Gestern bin ich rausgegangen. Ich brauchte ein paar Sachen. Unterwegs habe ich einen Freund getroffen. Wir haben kurz geredet. Dann habe ich vergessen, was ich kaufen wollte. Die Idee ist die gleiche, aber es ist einfacher zu sagen, einfacher zu verstehen, einfacher zu merken. So funktionieren echte Gespräche. Klar, einfach, natürlich. Du musst niemanden beeindrucken. Du musst dich ausdrücken. Auch Muttersprachler sprechen so. Kurze Sätze, kleine Gedanken. Ich war müde, also bin ich zu Hause geblieben. Es war ein langer Tag. Das reicht. Und hab keine Angst vor Pausen. Eine kurze Pause ist normal. Sie hilft deinem Gehirn. Sie hilft deinem Sprechen. Jetzt kommt etwas noch Wichtigeres. Wenn du natürlich klingen willst, musst du fertige Ausdrücke benutzen. Denn echte Menschen bauen nicht jeden Satz neu. Sie benutzen Sätze immer wieder. Denk daran. Im Alltag sagen Menschen, ich weiß nicht, gib mir einen Moment. Ich bin unterwegs. Kein Problem. Das passt. Lass mich kurz nachdenken. Diese Sätze kommen schnell. Warum? Weil sie schon in deinem Kopf sind. Aber viele Lernende lernen anders. Sie lernen einzelne Wörter und dann versuchen sie jedes Mal Sätze neu zu bauen. Das ist langsam und stressig. Also mach es anders. Lerne kleine Sätze, nicht viele, nur ein paar. Verwende sie immer und immer wieder. Sprich sie, schreib sie, stell dir echte Situationen vor. Zum Beispiel, du bist beschäftigt. Ich bin gerade beschäftigt.
Du stimmst zu, das passt. Du weißt es nicht, keine Ahnung. Wenn du Redewendungen kennst, denkst du nicht zu viel nach, du antwortest einfach. Und das ist das Ziel. Jetzt hör gut zu. Dieser Teil verändert alles. Du musst lernen, schnell zu reagieren. In echten Gesprächen hast du keine Zeit. Vielleicht eine Sekunde, vielleicht 2. Wenn du zu lange wartest, ist der Moment vorbei. Also versuche nicht perfekt zu sein. Versuche schnell zu sein. Jemand fragt, wie war dein Tag? Such nicht nach der perfekten Antwort. Sag einfach, er war gut, ein bisschen stressig, einfach, schnell, echt. Merk dir das. Schnell und einfach klingt natürlich. Langsam und perfekt klingt unnatürlich. Jetzt kommt etwas sehr Kraftvolles. Und die meisten Menschen ignorieren es. Sprich mit dir selbst. Jeden Tag. Du brauchst keinen Lehrer. Du brauchst keinen Partner. Du hast schon alles, was du brauchst. Deine Stimme. Sprich über deinen Tag. Morgens. Ich bin müde. Ich brauche Kaffee. Nachmittags. Ich arbeite. Es ist schwer. Abends. Heute war lang. Ich bin müde. Am Anfang fühlt es sich vielleicht seltsam an. Das ist normal. Aber langsam wird dein Mund freier. Deine Angst wird kleiner. Dein Selbstvertrauen wird stärker. Und eines Tages fühlt sich Sprechen ganz normal an. Und zum Schluss, lass uns über Fehler sprechen. Wenn du Angst vor Fehlern hast, wirst du niemals frei sprechen. Und wenn du nicht sprichst, wirst du dich niemals verbessern. Sogar Muttersprachler machen Fehler. Sie stoppen kurz. Sie ändern Wörter. Sie korrigieren sich. Aber sie reden weiter. Das ist der Unterschied. Viele Lernende hören sofort auf. Sie denken, oh nein, ein Fehler. Und dann Stille. Mach das nicht. Mach immer weiter. Immer. Ändere deine Einstellung. Nicht, ich muss perfekt sein, sondern ich muss weiter sprechen. Fehler sind nicht das Problem. Stille ist das Problem. Jeder Fehler hilft dir zu wachsen. Jeder Satz macht dich besser. Also sprich. Auch wenn es nicht perfekt ist. Auch wenn es einfach ist. Denn so entsteht echte Selbstsicherheit. Jetzt gibt es noch eine letzte Sache. Und hier beginnt dein Deutsch wirklich lebendig zu werden. Benutze Gefühle, wenn du sprichst. Viele Lernende sprechen sehr monoton. Keine Energie, keine Gefühle, keine Variation. Selbst wenn der Satz korrekt ist, klingt er nicht natürlich. Denn echte Sprache besteht nicht nur aus Wörtern, sie besteht aus Gefühlen. Denk darüber nach. Im echten Leben zeigen Menschen Gefühle, wenn sie sprechen. Sie klingen glücklich, sie klingen müde, sie klingen aufgeregt, manchmal sogar frustriert. Zum Beispiel ohne Gefühl. Ich bin müde. Mit Gefühl. Oh,
Ich bin heute wirklich müde. Ohne Gefühl. Es war gut. Mit Gefühl. Es war wirklich großartig. Du hörst den Unterschied. Du fühlst ihn. Das ist es, was dein Deutsch echt klingen lässt. Also übe das. Nimm einen Satz und sag ihn auf verschiedene Arten. Fröhlich, traurig, wütend, aufgeregt. Das wird dein Sprechen stärker machen, ausdrucksvoller, menschlicher. Und genau darum geht es beim natürlichen Sprechen. Jetzt nimm dir einen Moment und bring alles zusammen. Du brauchst keine komplizierten Regeln. Du brauchst nur einfache Gewohnheiten. Denk einfach. Sprich in kurzen Sätzen. Verwende häufige Redewendungen. Antworte schnell. Übe allein. Akzeptiere Fehler. Und sprich mit Gefühl. Das ist alles. Hör dir das nicht nur an. Wende es an. Deutsch ist nichts, das du nur lernst. Es ist etwas, das du lebst. Du brauchst nicht jeden Tag Stunden. Schon 10 oder 15 Minuten sind genug. Wenn du dich wirklich konzentrierst. Das funktioniert besser als traditionelles Lernen. Warum? Weil dein Gehirn Sprache benutzen will. Nicht nur auswendig lernen. Dein Gehirn will echte Kommunikation, echte Situationen, echte Bedeutung. Wenn du Deutsch in deinem Alltag benutzt, versteht dein Gehirn, das ist wichtig. Und es beginnt, sich anzupassen. Denk auch daran, du bist nicht der Einzige, der das durchmacht. Jeder Mensch, der heute eine Sprache spricht, war einmal ein Anfänger. Sie haben Fehler gemacht. Sie waren unsicher. Sie haben gekämpft. Der Unterschied ist einfach. Sie haben nicht aufgehört. Sie haben weitergesprochen, auch wenn es nicht perfekt war. Also sei geduldig mit dir selbst. Manche Tage fühlen sich leicht an. Manche Tage fühlen sich schwer an. Das ist normal. Fortschritt verläuft nicht immer gerade. Manchmal fühlst du dich langsamer. Aber du gehst trotzdem vorwärts. Solange du weitersprichst, verbesserst du dich. Also ändere ab heute dein Ziel. Sag nicht, ich will perfektes Deutsch. Sag, ich will heute kommunizieren. Das ist einfacher. Das ist klüger und das ist realistisch. Jeder kleine Satz zählt. Jedes Mal, wenn du sprichst, zählt. Jeder Fehler hilft dir zu wachsen. Du hast schon alles, was du brauchst. Deine Gedanken, deine Stimme, deine Anstrengung. Also fang jetzt an. Nicht morgen, nicht später, jetzt. Sag etwas auf Deutsch, auch wenn es nur etwas Kleines ist. Denn das ist deine Reise, dein Fortschritt, deine Stimme. Deutsch ist keine Wand mehr. Es ist eine Tür zu neuen Menschen, neuen Ideen, neuen Möglichkeiten. Also, mach weiter. Bleib dran. Bleib motiviert. Und vor allem, bleib natürlich. Wir setzen diese Reise gemeinsam fort. Und Schritt für Schritt.
wirst du es schaffen. Jetzt geh und sprich.